In so hoher, schwebender Wunne von Heinrich von Mohrungen. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. In so hoher, schwebender Wunne von Heinrich von Mohrungen. In so hoher, schwebender Wunne, so gestürmt mein Herze eine Freude nie. Ich war, als ich fliegen kunne, mit Gedanken immer unbesie, sieht, daß mich ihr Trost entfiehe, der mir durch die Seele mien mitten in das Herze gehe. Schwaß ich wunnigliches Schaube, das spiele gegen der Wunne, die ich hahn, Luft und Erde, Wald und Owe, sollen die Zeit der Freude mien entfahn, mir ist kommen ein hügender Wahn und ein wunniglicher Trost, des mein Mut soll hoche stahn. Wohl dem wunniglichen Meere, das so süße durch mein Ohr erklang, und der sanfte tuernder Schwere, dü mit Freuden in mein Herze sank, da von mir ein Wunn entsprang, dü vor Lieb als sah mein Tau, mir us den Augen drang. Selig sie die süße Stunde, selig sie die Zeit der Werdetag, do das Wort gehe von ihr Munde, das dem Herzen mien so nahen lag, dass mein Lieb von Freud erschrack und ein Weis von Liebe joch, was ich von ihr sprechen mag. Ende von In so hoher, schwebender Wunne von Heinrich von Mohrungen.